bin Petra von Petra Likes Cooking und freue mich, dass ihr wieder hier bei mir in meiner Küche seid. Heute freue ich mich, euch wieder ein Familienrezept präsentieren zu können, und zwar die Leibspeise von unserem Kameramann. Es gibt Grünkohl, quasi im klassischen Sinne, mit Kassler und Bregenwurst. Und wie wir es zubereiten, zeige ich euch gleich gerne. Bleibt dran, es wird lecker. Und nun die Zutatenliste für 4 Personen. 1 Kilo Grünkohl, 400 Gramm Kassler, 4 Bregenwürste, 2 Zwiebeln, 1/4 Liter Gemüsebrühe, 1/4 Liter Apfelsaft, einen halben Teelöffel Piment, einen halben Teelöffel Pfeffer, einen Esslöffel Salz, einen Teelöffel Rübenkraut, 2 Esslöffel Löwensenf extra, 4 Esslöffel Haferflocken, Butterschmalz zum Braten, Salz und Pfeffer zum Abschmecken. Als allererstes wird der Grünkohl gewaschen. Im zweiten Step schneide ich den Strunk raus. Die Blattseite einmal zusammenlegen, dann lässt sich der Strunk auf der Rückseite mit einem Schnitt sauber herausschneiden. So bleiben keine groben Stücke im Grünkohl und er gart später schneller durch. Nun wird der Grünkohl blanchiert. Fürs Blanchieren kommt der Grünkohl kurz in sprudelndes, kochendes Wasser. Nur ein paar Sekunden, dann sofort raus und direkt ins eiskalte Wasser. So bleibt die Farbe richtig schön kräftig grün. Danach kurz abtropfen lassen und in eine Schüssel umfüllen. So, nun habe ich hier den Topf und da packe ich jetzt meinen Butterschmalz rein. Während Butterschmalz schmilzt, werden die Zwiebeln klein geschnitten und direkt mit in den Topf gegeben. Dann kurz anschwitzen, bis sie weich und leicht glasig sind. Am besten durch den Mund atmen. Dann muss man nicht so weinen. Die Zwiebeln schwitzen im Butterschmalz schön an. Einmal umrühren, dann den in Scheiben geschnittenen Kassler in mundgerechte Stücke schneiden und mit in den Topf geben. Das duftet schon so gut. So bilden sich jetzt erst noch mal ein paar schöne Röststoffe, wenn wir das so ein bisschen anschwitzen, anbraten lassen. Und das gibt dann noch so ein richtig schönes Aroma hinterher. Und die Bregenwurst kommt allerdings erst später rein, weil die braucht ja nicht ganz so lange wie ein Kassler oder die anderen Sachen zum Durchgaren. Und das machen wir dann später, aber das werdet ihr dann gleich sehen. So, während das jetzt vor sich hin röstet, nehmen wir uns den Grünkohl, den wir ja jetzt hier so schön blanchiert haben. Hat ja eine herrliche Farbe. Portionsweise, also eine Handvoll, nehmen wir raus. Jetzt den vorbereiteten Grünkohl in kleinere Stücke schneiden und portionsweise mit in den Topf geben. Kurz anrösten und dabei immer wieder umrühren, damit alles gleichmäßig Farbe bekommt und die Aromen sich schön verbinden. So, jetzt ist es Zeit, dass die Gewürze reinkommen und die Flüssigkeit. 1 Esslöffel Salz, ein halber Teelöffel Pfeffer und ein halber Teelöffel Piment. Dann alles wieder gut umrühren, damit sich die Gewürze schön verteilen. Für den besonderen Geschmack kommt da jetzt Apfelsaft rein. Der Apfelsaft nimmt dem Grünkohl die Bitterkeit und macht den Geschmack schön rund. Und Gemüsebrühe. Und mit der Gemüsebrühe kommt dann die herzhafte Basis dazu. Nun kommt der Deckel drauf und jetzt muss es erstmal eine Stunde vor sich hinschmoren. Damit die Bregenwürste nicht zu lange mitgaren, kommen sie ca. 20 bis 30 Minuten vor Ende der Garzeit dazu. Die Garzeit ist rum, nun können wir die 4 Würste rausnehmen. Einfach mit einer Zange aus dem Topf nehmen und in eine bereitgestellte Schüssel legen. Probiert werden muss natürlich auch. Das ist schon richtig, richtig gut. Aber es fehlt noch ein kleiner Pfiff. Jetzt kommt ein Esslöffel Löwensenf extra dazu. Der gibt dem Grünkohl noch den kleinen Pfiff. Herzhaft und mit einer feinen Schärfe. So, nun wird weiter probiert, ob das schon ausreicht. Da kann noch ein zweiter Löffel rein.
Ein zweiter Esslöffel Löwensenf extra dazu. Einmal gut umrühren, damit sich die feine Schärfe gleichmäßig verteilt. So ist es genau richtig. Aber jetzt kommt die Geheimzutat. Andere nehmen Zucker, um das noch abzurunden, aber ich nehme lieber Rübenkraut. Ich finde, das schmeckt einfach wesentlich besser, weil Rübenkraut ja auch so ein bisschen erdiger ist und das passt auch viel besser zu dem Grünkohl dazu. Deshalb gibt es da jetzt noch einen Teelöffel Rübenkraut hinein. Das balanciert die herbe Note und bringt Tiefe. Wenn ihr das riechen könntet, ich würde euch gerne ein paar Düfte hier rüber schicken. Das ist einfach lecker, da läuft einem das Wasser im Munde zusammen. Für mich ist das jetzt absolut richtig und von daher lasse ich das jetzt so. Zu guter Letzt kommen jetzt noch die Haferflocken hinein. Die sorgen für Bindung und eine schöne Sämigkeit, damit der Grünkohl später nicht wie Suppe auf dem Teller landet, sondern die typische Konsistenz bekommt. Kurz einrühren, dann die Bregenwürste in Scheiben schneiden und unterhegen. So, jetzt wird alles erstmal noch mal gut umgerührt. Nun kommt der Deckel drauf und jetzt kann alles noch schön durchziehen. Am besten schmeckt das natürlich, wenn das jetzt noch mal über Nacht gestanden hat, weil das weiß man ja selber, aufgewärmt am nächsten Tag schmeckt es immer noch am besten. Aber man kann es auch jetzt schon essen. Nun geht's ans Genießen. Und während hier noch probiert wird, kann der Kameramann es kaum noch abwarten. Gleich gibt's endlich die erste Portion von seinem Lieblingsrezept. Das sieht doch einfach nur gut aus, oder? Also, jetzt wird probiert. Einfach lecker. Jetzt gehören da eigentlich nur noch Bratkartoffeln dazu. Wie ich die mache, zeige ich euch im nächsten Short. Und dann könnt ihr das perfekt so kombinieren, wie wir das machen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch ein Like da. Und wenn ihr mich abonniert, wäre das natürlich auch große Klasse. Wir sehen uns. Und im Anschluss gibt es noch ein paar Outtakes. Grünkohl waschen, erst den Strunk herausschneiden, dann portionsweise blanchieren. Direkt danach in eiskaltes Wasser tauchen, damit die schöne grüne Farbe erhalten bleibt. Im Sieb abtropfen lassen. 2 Zwiebeln schälen und würfeln. Butterschmalz in einem Topf zerlassen. Die Zwiebelwürfel andünsten, den in mundgerechte Stücke geschnittenen Kassler dazugeben und unter Rühren ca. 1 Minute gleichmäßig anbraten. Den grob gehackten Grünkohl portionsweise dazugeben und ebenfalls anbraten. Mit einem Viertel-Liter Gemüsebrühe und einem Viertel-Liter Apfelsaft aufgießen. Mit einem Esslöffel Salz, einem halben Teelöffel Pfeffer und einem halben Teelöffel Piment würzen. Zugedeckt ca. 1 Stunde schmoren lassen. Nach 30 Minuten Bregenwürste dazugeben und weiter schmoren lassen. Wenn die Stunde rum ist, die Bregenwürste herausnehmen. 2 Esslöffel Senf, einen Teelöffel Rübenkraut und 4 Esslöffel Haferflocken einrühren. Die Bregenwurst in mundgerechte Stücke schneiden und wieder zum Grünkohl geben. Dann kurz ziehen lassen. Über Nacht schmeckt's richtig gut. Lasst es euch schmecken. Das war die Leibspeise von unserem Kameramann. Da muss ich ja manchmal mit dem Kameramann auch ganz gut stellen. Naja, auf jeden Fall, ich verrate euch jetzt, wie wir Grünkohl zubereiten. Hallo, ich bin Petra von Petra Likes Cooking und habe mit meinen Händen wieder was ganz anderes gemacht als das, was ich machen wollte. Die haben irgendwie ein Eigenleben. So, wenn ihr jetzt in der Küche seid und mit dem Grünkohlrezept starten wollt, dann wird als erstes der Grünkohl gewaschen. Das habe ich schon gemacht. Und okay. Man kann ja zum Schluss sagen, am besten schmeckt es eigentlich, wenn es dann durchgezogen ist, aber man kann natürlich jetzt schon. Dann mach jetzt erstmal nochmal die Ansage und mach es ein bisschen ausführlicher, nicht ganz so knapp.